Liebes Flammlitterneu, liebes Flammgebeter, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Braut. Herr, erbarme Dich unser. Herr, erbarme Dich unser. Christus, erbarme Dich unser. Christus, erbarme Dich unser. Herr, erbarme Dich unser. Herr, erbarme Dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme Dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme Dich unser. Gott, heiliger Geist. Erbarme Dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme Dich unser. Gegrüßet seist Du, Maria, in Derem unbefleckten Herzen, die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass brennt. Dass die Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme uns zur vollkommenen Gottesliebe führen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme unsere Herzen zu wahren Menschenliebe entzünde, erflehe uns diese Gnade. Dass Deine Liebesflamme, oh Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei, erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme Deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme Deines Mutterherzens uns dem Weg weise, erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf dem von Deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade. Dass wir durch Deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass Deine Liebesflamme und zum Guten an, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme, oh himmlische Mutter, an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können, erflehe uns diese Gnade. Dass Deine Liebesflamme, oh himmlische Mutter, die verfinsterten Seelen erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass Deine Liebesflamme, oh himmlische Mutter, die erkalteten Seelen erbärmen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass von Deines Herzens Liebesflamme auch die verhärteten Herzen erweichen mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass Deines Herzens Liebesflamme die gleichgültigen aufrütteln möge, erflehe uns diese Gnade. Dass Deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass Deine Liebesflamme, oh himmlische Mutter, die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge, erflehe uns diese Gnade. Dass Deine Liebesflamme, oh himmlische Mutter, die Regierenden der Völker erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von Deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Lichter Deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass die von Dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme Deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme Deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Heiliger Josef, Du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Heiliger Josef, Du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen zu finden. Amen. Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, Du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme Dich, unser. Bitte für uns, o Heilige Gottes Gebärerin. Auf das wir würdig werden, der Verheißung in Christi. Lasset uns beten, gütiger Gott. Du hast allen Menschen Maria zur Mutter gegeben. Höre auf ihre Fürsprache. Nimm von uns die Traurigkeit dieser Zeit. Der einst aber, gib uns die ewige Freude durch Jesus. Amen. Gebet von Jesus. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Hände mögen gemeinsam gehen. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die Stille hören. Unsere Augen mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lieben mögen gemeinsam zum ewigen Pfad um Erwachsenen flehen. Gebet zur Gottesmutter Maria. Allesseligste Jungfrau Maria, meine himmlische Mutter. Ich öffne Dir mein Herz und bitte Dich. Und mit dem üblichen Glauben entzünde in meinem Herzen die Liebesflamme Deines unbeflechten Herzens. Gib mir, meinen Lieben, den Priestern und allen Gottgeweihten, sowie allen Menschen, die für sie notwendigen Gnaden. Hilf, dass wir im guten und im gottgefälligen, tugendhaften Leben beharrlich bleiben. Gib mir, meinen Lieben, den Priestern und allen Gottgeweihten, sowie allen Menschen, die für sie notwendigen Gnaden. Wir bitten Dich, komm uns zur Hilfe und überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken Deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Amen. Bitte um den Beistand des Heiligen Geistes. Komm, Heiliger Geist, und erfülle meine Seele mit Deinem Geist. Du stringe meine Seele mit Deiner Gnade und ihren sieben Gaben. Mache meine Seele bereit, die Gnaden und die Liebesflamme, die liebenswürdigste Gabe der allenseeligsten Jungfrau Maria zu empfangen. Hilf uns, damit sich die Sehnsucht unseres Herzens mit den Flammen der Liebe der Mutter Gottes vereine. Hilf uns, dass unser Herz mit jener Liebe erfüllt werde, wie das unbefleckte Herz Mariens durchdrungen und erfüllt hat. Komm, Heiliger Geist, erneuere und stärke die Liebe unseres Herzens. Damit die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens darin lodere jetzt und in Ewigkeit. Amen. Komm, Heiliger Geist, erneuere und stärke die Liebe unseres Herzens und erneuere. Damit die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens darin lodere jetzt und in Ewigkeit. Amen. Gebet und das Ausdrück. Allenseeligste Jungfrau Maria, unsere liebe Mutter im Himmel. Du liebtest Gott und deine Kinder so sehr, dass du deinen eingeborenen, göttlichen Sohn, Jesus Christus am Kreuze, aufgeopfert hast, zur Versöhnung des himmlischen Vaters und für unsere Erlösung damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren gehe, sondern das ewige Leben habe. Dich, unsere geliebte Mutter, bitte mir mit kindlichem Vertrauen, entfache unsere schwachen Herzen mit der vom Heiligen Geist geführte Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Du vollkommenen Gottes und Nächstenliebe, um so mit dir vereint Gott und unsere Mitmenschen zu lieben. Hilf uns, o großmächtige Königin der Herzen, dass wir diese heilige Flamme allen Menschen guten Willens mitteilen können, um auf den ganzen Erdkreis mit dem Feuer mitreden zu können. Das Feuer des Hasses auszulöschen. So sei Jesus, der Fürst des Friedens im Sakrament, seine Liebe auf den Thronen der Altäre, der beseeligende König und die Mitte aller Herzen. Gelobt sei Jesus Christus. Maria mit dem Kindelieb. Und allen deinen Segen gib.